Der Bärenpark ist an der Aare. Das ist ein breiter Fluss. Im Sommer ist es besonders toll an dieser Aare. Bei unterschiedlichen Stellen kann man ins Wasser steigen und sich im Wasser den Fluss treiben, bis es wieder eine gute Stelle zum Aussteigen gibt. Aber was man ganz gut muss beachten, sind die verschiedenen Tafeln, die auf Gefahren hinweisen. Flussschwimmen kennt man übrigens nicht nur in Bern. Nein, inzwischen auch in Luzern. „Nach Luzern möchte ich unbedingt mal“, sagt Felix. „Das ist eine wunderschöne Stadt. Kommst du mit, Barry?" Ja, sicher schon. Mit dem Zug ohne Umsteigen Bern-Luzern dauert etwa eine Stunde. Wo die beiden zum Luzerner Bahnhof auskommen, sehen sie das Wahrzeichen der Stadt Luzern: Die Kappelbrücke mit dem Wasserturm. Die Holzbrücke mit dem Turm neben sich steht dort, wo das Wasser zum Vierwaldstätter See ausgeht und als breiter Fluss, der Fluss heisst Reuss, weiterfließt. Der Wasserturm ist über 650 Jahre alt und die Mauern sind 3 Meter dick. Gerade als Felix und der Barry über die spezielle Kappelbrücke laufen, tönt etwas. „Das ist ein Dampfschiffhorn“, sagt der Felix. „Komm, wir gehen Dampfschiff fahren.“ Auf dem grossen Vierwaldstättersee gibt es verschiedene Passagierschiffe. Eins davon gefällt dem Felix besonders gut. Es heisst Gallia. Es ist der schnellste Raddampfer von Europa. 100-jährig, prima erhalten und wunderschön zum Anschauen. Der Felix will unbedingt auf das Dampfschiff. Kaum sind sie an Bord, tönt es wieder. Und die grossen Schaufeln von dem Raddampfer fangen an zu drehen und das Dampfschiff fährt los. Der Felix steht zuvorderst am Schiffsbug und lässt sich den warmen Sommerwind um die Ohren blasen. Das gefällt ihm. Aber der Barry ist kein bisschen entspannt. Er hat nämlich ein Kind entdeckt, das der Reiling, also am Schiffsgeländer, herumturnt. Das ist sehr gefährlich. Und dann passiert es tatsächlich. Das Kind verliert das Gleichgewicht und geht ins Wasser. Zum Glück ist der Raddampfer gerade bei der Schiffsstation Verkehrshaus und hat Halt gehabt. Bevor die Leute rundherum so richtig realisiert haben, was passiert ist, springt der Barry mit einem Satz ins Wasser. Jetzt rühren die Matrosen Rettungsring aus, aber die braucht es nicht einmal. Der Barry ist zum Kind hergeschwommen, das hebt sich ganz fest an seinem Halsband und der Barry bringt es zum Schiff zurück. Gerettet. An Bord wird das Kind sofort in warme Decken gewickelt. Alle sind überglücklich, dass nichts Schlimmes passiert ist. Und der Barry? Der schüttelt sich zuerst einmal ganz fest und er spritzt auf alle Seiten. Da kumpelt ihm der Felix auf den Rücken und er sagt: „Hey Barry, das hast du super gemacht!" Nicht nur der Felix findet das. Der Kapitän kommt zum Barry, geht sogar vor ihm in die Knie und legt ihm eine goldige Plakette um den Hals. „Das ist eine Auszeichnung, die alle Lebensretter bekommen. Auch du bist ein Lebensretter und hast den Orden verdient." Passagier klatschen. Der Kapitän krault den Barry und sagt noch: „Wenn du willst, dann könntest du bei uns bleiben und unser Schiffshund werden." Der Barry ist begeistert. Das wär toll. Er schaut den Felix an. Der Felix nickt und alles ist klar. Der Barry hat seine Aufgabe gefunden. Er wird Schiffshund auf dem Vierwaldstättersee.